Kili Bom. Denkt euch ein Haus, wie ein Prunkschloss sieht es aus. Tor und Fenstersims und Giebel fein geschnitzt, bemalt, nicht übel. Schon der Teppich Gold gewirkt, vor der Tür für Reichtum bürgt. In dem Haus wohnt eine Dame, Fürstin Koschka ist ihr Name. Wenn sie durch die Stadt spaziert, alles steht und gafft und stiert, die Garderobe, Samt und Seide und der Pelz und das Geschmeide, goldne Ringe, goldne Ketten und von Lack die Stiefeletten. Einen 1000-Taler-Schein kostet wohl das Kleid allein. 1000? Nein, die reichen kaum, so viel kostet schon der Saum. Also mögen voller Staunen hinter ihr die Leute raunen. Sicher bleibst du selber stehen, seufzend, ach, wie schön, wie schön. Nicht sie selbst, die so geputzt ist, jugendlich zurechtgestutzt ist, nicht den Pelz und nicht das Kleid meinst du wohl, nein. Voller Neid denkst du dir dabei viel mehr, wenn ich halb so reich mal wär. Schmuck und Kleider gönnt ich ihr, nur ihr Haus, das wünscht ich mir. Nun, von diesem Haus berichte euch die folgende Geschichte. Setzt euch hin, rückt näher ran. Die Geschichte fängt jetzt an. Also hört. Es war einmal eine Katze. Höchst feudal war ihr Stammbaum, Sondertadel ältester Angora-Adel. Nicht wie andere auf platten Dielen schlief sie oder Matten, räkelte sich faul und fett nur im seidnen Himmelbett. Daunendecken, weich und fein, hüllten bis zum Hals sie ein. Sie besaß ein großes Haus. Wie ein Prunkschloss sah es aus. Tor und Fenstersims und Giebel fein geschnitzt, bemalt, nicht übel, hoch umzäunt von jeder Seite. Fernzuhalten lästige Leute schielte aus dem Pförtnerhaus dicht beim Tor ein Kater raus. Lang schon diente er als Knecht seiner Herren, schlecht und recht, jagte mit der Besenquaste jeden fort, der ihr nicht passte. Eines Abends mauzen, kratzen am Portal zwei kleine Katzen, arme Waisen, obdachlos, flehen um Einlass in das Schloss. Solch Geschrei? Schert euch weg vom Tor, ihr zwei! Sei nicht so bös, wir sind Verwandte. Lass uns doch rein zu unserer Tante. Verwandte? Ihr? Das glaub ich euch. Macht, dass ihr wegkommt, aber gleich. Das schleicht sich ein mit leeren Taschen und will bloß unseren Kuchen naschen. Wir sind zwei obdachlose Waisen, zufrieden mit geringen Speisen. Wir sind vom Hungertod bedroht und nehmen gern auch trockenes Brot. Die Mutter starb vor wenigen Tagen, die Hütte hat der Sturm zerschlagen. Durch Dach und Wand die Winde jagen und Mäuse an den Dielen nagen. Packt euch, ihr Bettler, aber schnell! Sonst gärm ich euch das schmutzige Fell. Statt Brot wollt ihr gleich Wurst und Schinken. Statt Milch nur süße Sahne trinken. Hey, was ja? Alter Brummelpeter, was ist das da für ein Gezeter? Zwei Kätzchen wollten uns besuchen. Sie dachten, hier gibt's Pfefferkuchen. Ich machte nicht viel Federlesen, vertrieb sie mit dem Rutenbesen. Nein. Diese ewige Bettelei, da hilft nur noch die Polizei. Verwahrlost ist die Jugend heut. Das gab es nicht zu meiner Zeit. In ein Erziehungshaus gehören, so unverschämte Katzen gehören.
Was sich die Tage, die bedenken. Man sollte sie im Fluss ertränken. Wundervoll, wie mich das freut, dass ihr zu mir gekommen seid. Ja, hohe Gäste sind's, die kamen. Nur lauter stadtbekannte Namen. Der Ziegenbock mit seiner Frau, zanksüchtig beide, alt und grau. Der eitle Gockel, steif und krumm, mit seiner Henne, dick und dumm. In wollnem Umhang wackelt rein zum Schluss die Nachbarin, das Schwein. Nun, Meister Bokowitsch, wie steht's? Und Sie, Frau Meisterin, wie geht's? Sehr freundlich, uns so hoch zu ehren. Wenn wir nur so durchnässt nicht wären, es fiel ein mächtiger Regenguss. Die Straße schäumte wie ein Fluss. Kniet die Pfützen bis hierher. Wir warteten wie durch ein Meer. Baron von Hahn, ich grüße Sie. Küss die Hand. Kikeriki. Baronin Henne, sehr erfreut. Warum sieht man Sie hier erst heute? Ganz meinerseits. Auch mir tut's leid. Jedoch der Weg ist allzu weit. Ich gehe sonst überhaupt nicht aus. Ich glucke lieber still zu Haus. Herzlich willkommen, Tante Schwein. Wie geht's den lieben Kinderlein? Urig, urig. Uns geht's erträglich. Die kleinen Ferkel bring ich täglich ins Kinderheim. Den Haushalt kann zur Not besorgen auch mein Mann. So fehlt es mir niemals an Zeit, Besuch zu machen, so wie heute. Ihr Haus ist wirklich wunderschön. Ich freue mich, es nun zu sehen. Man hat ja viel davon erzählt. Willkommen ist, wem's hier gefällt. In diesem Zimmer wird serviert. Die Möbel Eiche, fein poliert. Die Sessel weich und angenehm. Der Tisch zum Essen sehr bequem. Das heißt, die Polster kann man essen? Und auf dem Tisch sitzt man beim Fressen? Nein, nein. Ich bitte Sie von Herzen. Sie wollen sicherlich nur scherzen. Auf Sessel pflegt man sich zu setzen. Kein nobler Gast wird Sie zerfetzen. Das tut man nicht. Das ist doch klar. Man frisst doch nicht das Mobiliar. Wir haben Sessel nie besessen. Im Grünen pflegen wir zu essen. Wozu sollt mir ein Tisch wohl nützen? Darf ich die Beine nicht drauf stützen? Dass Sie sich nicht ein bisschen schämen, Frau Nachbarin, welch ein Benehmen. Wohin kommt man durch diese Tür? Erlauben Sie, dass ich Sie führe. Moment. Dort sehen Sie mein Himmelbett. Das ist reizend, sehr nett. Das ist ein Bett, da muss man staunen. Ja. Küken-Diebe haben Daunen. Und was ist das? Ein Fanggerät für Mäuse. Denn mir widersteht die Mode, Mäuse selbst zu jagen. Ist dieser Deckel zugeschlagen, kommt keine Maus mehr lebend raus. Nach altem Brauch bei uns zu Haus gilt Arbeit als sehr ordinär. Wir schätzen saubere Pfoten mehr. Tja, mein Geschlecht ist Sondertadel von ältestem Angora-Adel. Hey, was, ja? Zünd den Leuchter an, dass man das Bild betrachten kann. Dort sehen Sie meinen Urgroßvater, ein prächtiger Angora-Kater. Sehr vornehm. Ganz wunderbar. Er gleicht mir fast aufs Haar, nicht wahr? Hier sind wir im Gesellschaftszimmer. Der Teppichplüsch, wie Goldgeflimmer. Ein Esel, der entzückt von mir, vererbte mir dies Prachtklavier. Ich spiele gut, ich prahle nicht, doch nehme ich weiter Unterricht. Sehen Sie die Spiegel an der Wand? Schauen Sie mal rein. Sehr interessant. Aus jedem Spiegel schielt wie grässlich ein alter Bock nur, grau und hässlich. Mich stiert, wie man sich irren kann. Nur eine dürre Ziege an. Ich glaube, ihr müsst betrunken sein. Aus jedem Spiegel glotzt ein Schwein. Das Schwein scheint auch nicht ganz normal. Hier stehen doch ich und mein Gemahl.
wozu der Streit? Ob Bock, ob Sau? Wie wär's, wenn uns die gnädige Frau natürlich nur, wenn's ihr beliebt, auf dem Klavier ein Gastspiel gibt? Gern singt dazu mein Mann was vor, ein ausgezeichneter Tenor. Zwar ist uns Eigenlob nicht eigen, doch wer was kann, der soll's auch zeigen. Mein Ton rutscht besser auf der Leiter des Morgens, wenn ich frisch und heiter, doch bin ich auch zur Abendzeit zu einem Wunschkonzert bereit. Baron, wir können's kaum erwarten. Ach, singen Sie. Ich sah im Garten einst einen großen Kohlkopf stehen. Der war so wunderschön. Blau ist die Nacht, die Nacht ist blau. Ein Stern geht auf, miau, miau. Sie war so schön war sie. Wo ist sie hin? Kikeriki. Trottel, so sich zu vergessen, wie Geranien zu fressen. Kahl fräß ich eine ganze Wiese, voll Blumen, schmackhaft so wie diese. Nie konnte ich bessere entdecken. Komm, koste mal. Auch dir wird schmecken. Blau ist die Nacht. Sie war so schön. Die Nacht ist blau. Wo ist sie hin? Sie war so schön. Blau! Miau, miau. Kikeriki. Großartig, bravo, kolossal. Ach, singen Sie doch noch einmal. Nein, nein, jetzt kommt was anderes dran. Jetzt treten wir zum Tanzen an. Ich spiele dazu auf dem Klavier. Dann wünsch den Boxgalopp ich mir. Der Gockel tanzt viel galanter. Ich kann dem Ferkelfuchs vergleichen. Unmöglich. 5 zu gleicher Zeit. So wartet, bis ihr einig seid. Was für Musik soll ich da machen? Na schön. Dann gibt's halt was zu lachen. Kikeriki. Kikeriki. Bunt, bunt. Kikeriki. Kik, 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 kikeriki. Oh, rick, rick. Kikeriki. Kikeriki. Miau! Miau!
uns endlich Ruhe. Mach die Fensterläden zu. Zünd doch noch 2 Kerzen an, dass man besser sehen kann. Heiz im Ofen tüchtig ein. Recht gemütlich soll's hier sein. Ich mache alles wie befohlen. Die Bettler soll der Teufel holen. Ihr, liebe Gäste, aber setzt euch fröhlich um den Ofen jetzt. Ob draußen Stein und Bein gefrieren, uns kann das hier nicht interessieren. An Unterhaltung wird's nicht fehlen. Wir werden Märchen uns erzählen. Herr Bock beginnt. Ihm folgt sodann als nächster Herr Baron von Hahn, danach Frau Ziege und Frau Schwein, ich und Frau Henne hinterdrein. Fangt an! Ein Bock ging auf die Wiese. Er pickte Körner? Nein, Gemüse. Er wühlte sich im Mist dabei. Und schließlich legte er ein Ei. Dann fing er Mäuse, gleich ein Schock. Der Bock? Der Hahn und nicht der Bock. Nein, nein, die Ziege. Nein, das Schwein. Die Katze war's, wenn ich's euch sage. Verzeiht, dass ich zu stören wage. Mir scheint, es ist schon reichlich spät. Wie wär's, wenn man nach Hause geht? Ja, ja, wir gehen. So schön es war. Ich fand's auch wunderbar. Ein Nest gemacht zum Eierlegen. Mein Hühnerhof ist nichts dagegen. Und die Geranien, Sapperlotte. Wirst du gleich schweigen, du Idiot! Wir haben gut gespielt. Ich hab mich hier sauwohl gefühlt. Am Sonntag, sagen Sie nicht nein, lad ich Sie zum Geburtstag ein. Am Mittwoch, bitte nicht vergessen, erwarte ich Sie zum Mittagessen. Wir werden nicht mit bestem Weizen und fetten Regenwürmern geizen, uns dann aufs Hühnertreppchen setzen und träumen und gemütlich schwätzen. Wir möchten Sie in unserem Garten am Dienstagabend gern erwarten. Grünkohlpastete, erster Sorte wird's geben dazu. Himbeertorte. Viel auszugehen liegt mir zwar fern, zu Ihnen aber komme ich gern. Ich werde es sicher nicht vergessen, gehaben Sie sich wohl indessen. Verehrteste, mein Ehrenwort, von heute an bin ich hinfort Ihr Diener. Ich empfehle mich. Nicht wahr? Sie kommen sicherlich recht oft zu mir. Das wäre schön. Lebt wohl, auf Wiedersehen. Und besten Dank für die Visite. Hey, Wasja, komm und leuchte bitte den lieben Gästen bis ans Tor. Nicht stolpern. Sehen Sie sich vor. Nach rechts. Dort ist ein Graben. Dank nochmals für den hübschen Abend. Nicht wahr? Es war doch wunderschön. Lebt wohl. Auf Wiedersehen. Dies Abschiedsworte wechseln, dies Komplimente drechseln, in höchstem Überschwange, das dauerte noch lange, das zog und zog sich hin. Indes, aus dem Kamin, der gänzlich unbewacht, wer hätte das gedacht, Holzscheite brennen fielen hinunter auf die Dielen. Sie schwelten und sie brannten, die Feuerschlänglein rannten zum Teppich hin, bald stand in Flammen auch die Wand. Der Tisch, die Polster glühten und gelbe Funken sprühten, die zornig summend schienen wie Schwärme goldner Bienen. Der Hausknecht sah den Brand, die Herren kamen gerannt, sie konnten nur zu zweien noch laut um Hilfe schreien. Wie im Haus das Feuer hauste, wie es knisterte und sauste, wie es durch die Fenster drängte und die roten Ärmel schwenkte, wie es loderte und krachte, jäh die Nacht zum Tage machte. Als vom Wächterturm die Krähen diese Feuersbrunst gesehen, stießen sie in die Trompeten, um das schöne Haus zu retten. Schwärmten aus, ein Riesenschwarm, krächzten laut, Alarm, Alarm! Tilly, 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 Bomben, rief die Glocke. Nachbar, komm, her zum Katzenhaus, es brennt, brennt, so schnell ihr rennen könnt. Seht, da kommen ein paar Biber.
Hey, ihr Biber, hier herüber! Mit den Äxten schlagt zusammen das Gebälk, erstickt die Flammen, in der Brand hinüberschwenkt und der Wachturm Feuer fängt. Wir Zimmerleute, Zunft, und was wir tun, das hat Vernunft. Wir bauen selber unser Haus, wir weichen keiner Arbeit aus. Passiert ein Unglück so wie hier, dann sind wir da, dann helfen wir. Maulaffen, freut euch, aber schnell, hier ist kein Mann, kein Karussell. Hau ruck! Der Zaun wird umgelegt, ehe er das Feuer weiterträgt. Es darf den Flammen nicht gelingen, ins Nachbarhaus hineinzuspringen. Nein! Lasst den Zaun! Löscht dafür lieber den Brand, ihr wildgewordenen Biber! Schleppt dafür lieber aus dem Haus die Spiegel und die Möbel raus! Die Sessel, das Klavier, die Betten! Will keiner meine Schätze retten! Wer denkt jetzt noch an Tisch und Betten? Es ist höchste Zeit, euch selbst zu retten! Schnell durchs Bodenfenster springt, aufs Gesims! Ohne Teppich leben! Nein! Spring! Gleich stürzt der Dachstuhl ein! Das schöne Haus, jetzt bricht zusammen und alles wird ein Raub der Flammen! Kein Obdach mehr! Was soll ich machen? Und ich hab nichts mehr zu bewachen. Rauchschwaden, schwarze, rundum jagt der Wind. Die Katze weint und klagt. Kein Dach, kein Bett, kein Tisch blieb mir. Kein Stuhl, kein Teppich, kein Klavier. Vielleicht, dass uns der Hahn aufnimmt. Zwei Betten gibt's bei ihm bestimmt, wenn sie nur Daunenbetten hätten. Doch tun's auch Hühnerfederbetten. Mir ist es gleich. Auf jeden Fall versuchen wir's im Hühnerstall. Und sie stolpern durch die nassen, finsteren Katzenbuckelgassen. Quer durch Schlamm und Regenpfützen. Basja muss die Herren stützen. Durch ein trübes Fensterlein schimmert schwacher Kerzenschein. Basja pocht und fragt vorsichtig: Zu Herrn Hahn, sind wir hier richtig? Knurrt des Nachbars Hund darauf: Ja, doch der macht keinem auf. Liebe Henne, ich bin hier. Komm und öffne uns die Tür. Hab kein Haus mehr, hab kein Bett. Gib uns Obdach, sei so nett. Wasja hat mich hergebracht. Nimm uns auf, nur diese Nacht. Gern gäb ich ein Bett euch beiden, doch mein Gatte mag's nicht leiden. Gäste bringen ihn in Zorn. Schnell zückt er den scharfen Sporn. Mich selbst könnt er blutig stechen, wagt ich's ihm zu widersprechen. Ja, ein sehr rabiater Mann ist mein Konchinchiner Hahn. Kikeriki, schwätzt ihr noch bis morgen früh? Euch soll ich hier schlafen lassen? Na, das könnte euch so passen. Weiß nicht, wann ich, alter Mann, selbst mal ruhig schlafen kann. Krähen muss ich um Mitternacht. Krähen, bevor der Tag erwacht, krähen bei Sonnenaufgang gleich. Gebt jetzt Ruhe, rat ich euch. Nun, da habt ihr es gehört. Schon ein leises Wort ihn stört.
Kommt ein Nachbar nur zum Schwätzen, droht er gleich, ihn zu zerfetzen. Mittwoch? Hast du's ganz vergessen? Ludest du uns ein zum Essen? Mittwochmittag? Nicht für immer. Heut ist Montag. Und was schlimmer, es ist Nacht. Zudem bedenkt, wir sind hier zu sehr beengt. Küken, Hähnchen, welche Menge. Das Geschrei und das Gedränge. Wie sie durcheinanderlaufen, wie sie streiten und sich raufen. Tag und Nacht wird hier nicht Ruh. Und man macht kein Auge zu. Sinnlos ist's, hier noch zu stehen. Was ja. Lass uns weitergehen. Gute Nacht. Versucht's einmal nebenan im Ziegenstall. Schlimm, kein Obdach nachts zu haben und von Hof zu traben. Sie stolpern fort durch Schlamm und Pfützen und Wasja muss die Herren stützen. Am Fluss entlang geht's geradeaus den Hügel hoch zum Ziegenhaus. Von Ferne hört man schon Geschrei. Herr Bock und Frau sind grad dabei, sich um ein Schafkopfspiel zu streiten. Du Hornvieh, was für Albernheiten! Das Ass mit einem Zehner schlagen! Du Blödian, muss ich dir sagen, dass es ein Karo-Zehner war. Karo ist Trumpf. Das ist doch klar. Karo war Trumpf beim vorigen Mal. Kreuz ist jetzt dran. Ist das egal? Der Teufel hol's. Was meckerst du? Ich spiel nicht mehr. Lass mich in Ruhe. Ich will die Karten nicht mehr sehen. Längst ist es Zeit, ins Bett zu gehen. Eins spielst du noch auf jeden Fall. Wer war der Schafkopf dieses Mal? Auch ohne Karten weiß ich das. Halt ja dein Maul, sonst setzt es was. Ich rat dir, zügle deinen Zorn. Lang ist dein Bart, doch kurz dein Horn. Sieh dir mal meine Hörner an. Mit dir werd ich noch fertig. Mann, fang nicht erst an mit solchen Scherzen. Macht auf! Ich bitte euch von Herzen. Lasst mich um meinen Knecht herein. Für Dienstag ludet ihr uns ein. Wir konnten's nicht erwarten mehr, drum kommen wir schon heute her. Sehr nett, dass ihr gekommen seid. Jedoch, was wollt ihr hier schon heut? Seht, wie's regnet, wie's schneit. Gebt uns ein Bett für kurze Zeit. Hätt ich ein Bett, ich wäre froh. Wir nehmen auch vorlieb mit Stroh, mit einem Winkel klein und schmal. Nun, das entscheidet mein Gemahl. Er hat zwar keine Hörner mehr, doch ist er ein gestrenger Herr. Herr Nachbar, wären Sie bereit? Sag ihn nein, es tät uns leid. Grad sagt mir meine Frau, es sei bestimmt bei uns kein Plätzchen frei. Zu lang sind ihre Hörner mir, drum streit ich gar nicht erst mit ihr. Der Stichelbart scherzt offenbar, doch Platz gibt's keinen, das ist wahr. Versucht einmal bei Tante Schwein, die hat mehr Raum, die sagt nicht nein. Vom Tor aus links und geradeaus, dann seht ihr schon das Schweinehaus. Komm. Armer Wasja, schleppen wir uns weiter bis zur nächsten Tür. Stets vor verschlossenen Türen stehen, nichts Ärgeres konnte mir geschehen. Viel Glück, ich wünsche wohl zu gut. Ach Wasja, sag, was kann man tun? Da dachte ich, ich habe Freunde, doch weisen sie uns ab. Wie Feinde. Trotzt jetzt das Schwein noch unserer Bitte? Da ist sie schon, die Schweinehütte. Die Tür, der Zaun sind fest verrammelt. Am Fenster sind vergnügt versammelt 10 Ferkel, die Löffel schwingen. Es scheint, sie fressen und sie singen.
Schwein, du bist ein Schwein, wir wollen auch nichts anderes sein. Die Schweine sind beschrecklich übel, wir schlürfen aus den ganzen Kübel, wir schlagen uns die Bäuche voll, wir führen uns sauber, sauber! Auf eure Plätze, aber schnell! Hab ich zum Fressen schon Befehl? Ihr sollt nicht eh die alten Schlecken, die Rüssel, in die Suppe stecken. Habt ihr das ganz und gar vergessen? Wie viel habt ihr uns weggefressen? Urik, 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 was macht das aus? Hört man nur dich? Die sind vergnügt. Ich glaube, hier gibt man uns Obdach. Klopfen wir. Wer klopft da? Wir sind's, liebes Schwein. Miau, miau. Lass uns doch ein. Du weißt, mein Haus ist abgebrannt. Die ganze Nacht sind wir gerannt, ein Obdach irgendwo zu kriegen. Ich will dir gern die Kinder wiegen und Topf und Teller putz ich rein. Das lass nur meine Sorge sein. Oh. Ein gutes Schwein am liebsten frisst aus einem Trog, der speckig ist. Ihr Katzen seid doch viel zu reinlich, drum wär euch unser Schmutz nur peinlich. Wir haben auch nur einen Raum, man kann sich drehen und wenden kaum. Mein Mann ist dick und ich nicht minder, dazu 10 fette Ferkelkinder. Es tut mir leid, wo soll das hin? Hier ist kein Platz, Gevatterin. So finden wir denn niemals Ruhe? Auch hier schlägt man die Tür uns zu. Die halbe Welt durchwandern wir und keiner bietet uns Quartier. Komm, Herrin, lass uns weitergehen. Ich sehe da noch ein Hütchen stehen. Das kleinste scheint es mir von allen. Ganz krumm und schief und halb verfallen. Ein morscher, elender Verschlag. Wer wohl da drinnen hausen mag? Nur einer, der wie wir verarmt. Vielleicht, dass er sich noch erbarmt. Und sie stolpern durch die nasse, finstere Katzenbuckelgasse, quer durch Schlamm und Regenpfützen. Was ja muss die Herrin stützen? Seitwärts sich ein Pfad verliert, der zu einer Mulde führt. Kater, Katze, wenn ihr wüsstet, wer sich dort hat eingenistet. Ja, das sind die kleinen Kätzchen, putzen gerade sich ihr Lätzchen, friedlich dicht am Fenster sitzend. Aufmerksam die Ohren spitzend, mauzt die eine: Hör doch, hör, ist da vor der Türe wer? Wieder einer zu uns rein? Ich bin's. Was ja? Lass uns rein. Unser Haus ist abgebrannt, sind im Regen rumgerannt, suchten irgendwo Quartier. Überall schloss man die Tür. Ah, du bist der alte Kater. Dieser schlechte Herbergsvater, der uns selbst sein Tor verschloss, als es so vom Himmel goss. Und die unbarmherzige Tante, die uns freche Bettler nannte, hast du auch gleich mitgebracht? Gestern habt ihr nicht gedacht, dass vor fremder Tür heut ihr betteln müsst um Nachtquartier. Jetzt bin ich nicht mehr Herbergsvater, bin nur ein obdachloser Kater. Verzeiht, wir haben schlecht gehandelt. Doch seht, wir haben uns gewandelt. Von unserem Haus blieb nichts mehr stehen. Nehmt uns doch auf. Heißt uns nicht gehen. Ich bin auf Rache nicht versessen, kann Spott und Übeltat vergessen. Doch ist man obdachlos wie ihr,
sucht man im Stadtasylquartier. Ich zittere schon vor Müdigkeit. Die Nacht ist kalt, der Weg zu weit. 4 Kilometer ungefähr, wenn's ohne Umweg möglich wäre. Auf geradem Weg versinkt man fast in lehmigen Pfützen und Morast. Hör, Schwester, lass es uns entscheiden. Behalten wir sie hier, die beiden? Unmöglich ist's, zurückzuhinken. Bedenkt, wenn wir im Sumpf versinken. Bei solchem Wetter wär's wohl schändlich, euch abzuweisen. Denn verständlich ist eure Lage uns, weil wir selbst betteln mussten um Quartier. Wir hungern selbst im Regenstand, vor Kälte zitternd rumgerannt. Kann seine Hilfe nicht versagen dem, der vom Unglück ist geschlagen. Doch seht die Hütte an, wie arm. Kein Ofen macht den Pelz uns warm. Durch Dach und Wand die Winde jagen und Mäuse an den Dielen nagen. Das schreckt mich nicht. Wenn wir zu viert dran gehen, ist's bald repariert. Bin Ofensetzer, Zimmermann, der auch gut Mäuse fangen kann. Ich will wie eure Mutter sorgen für euch mit Sahne jeden Morgen. Und mittags gehe ich Mäuse jagen, so viel ihr wollt. Ihr sollt nicht sagen, ich liebte euch nicht wie Verwandte. Nun öffnet eurer guten Tante. Das lässt sich hören. Kommt herein. Ist unser Haus auch arm und klein, ein trockener Platz sich auszustrecken, wird schon noch sein. Nur fehlt's an Decken und Kissen, um bequem zu liegen. Man muss sich aneinander schmiegen, dann geht es schon, dann wird es warm. Ihr Kleinen, ach, wie seid ihr arm. Ich hatte damals so viel Kissen. Ich hätte euch welche schenken müssen. Wir gaben weder Bett noch Kissen und müssen heute dafür büßen. Wir haben auch noch nichts gegessen. Habt ihr was da zum Abendessen? Nichts als ein Stückchen trockenes Brot. Wenn wir es teilen, langt's zur Not. Hier ist auch Wasser, wenn ihr wollt. Und nun zu Bett. Schön eingerollt und aneinander eng geschmiegt, der kleinste Platz zum Schlaf genügt. Ja, schlafen. 24 Stunden. Endlich hab ich ein Heim gefunden. Gute Nacht. Komm, wärm mich, Wasja. Komm. Ah, Tilly, Tilly, Tilly Bom. Tilibom. Vor Zeiten stand stolz an eines Dorfes Rand ein sehr schönes Katzenhaus. Wie ein Prunkschloss sah es aus. Eine breite Treppe führte in das Haus, wie sich's gebührte. Tor, Geländer, Sims und Giebel, fein geschnitzt, bemalt, nicht übel. Tilibom. Das Katzenhaus brannte an und ab und aus. Keine Spur ist mehr zu finden, um von jenem Ort zu künden, wo's gestanden oder nicht. Doch erhielt sich das Gerücht, und gewiss nicht ohne Sinn, dass die Schlossbesitzerin, eine Katze, einstmals reich,
schön und hochmütig zugleich, heut noch lebt bei unbekannten, äußerst ärmlichen Verwandten, wo sie sich zu aller Wohl sehr geändert haben soll. Früher herzlos, faul, putzsüchtig, steht sie heut fürsorglich, tüchtig ihrem kleinen Haushalt vor. Selten schwatzt sie vor dem Tor, putzt die Jungen, putzt die Teller, geht auf Mäusejagd im Keller. Auch ihr einstiger Knecht, der Kater, zeigt sich wie ein guter Vater. Hat sein Tagwerk er vollbracht, geht er jagen noch zur Nacht. Abends singt er zarte, leise Lieder im Familienkreise. Die zwei Waisen wachsen schnell, haben glänzend weiches Fell, an Gewandtheit und Gestalt gleichen sie den Alten bald. Und schon zeigt sich's, für die vier wird zu eng bald das Quartier. Kinder, heute bauen wir uns ein neues Haus, wir vier. Packt ein jeder kräftig an, ist die Arbeit bald getan. Los, die Balken ausgerichtet und die nächsten draufgeschichtet. Fertig, festgenagelt jetzt und die Treppe hingesetzt. Und die Fenster und die Türen schön geschnitzt und bunt verzieren. Nun den Ofen in die Ecke, das Kaminrohr durch die Decke. Jetzt den Dachstuhl hochgebracht und mit Brettern zugemacht. Stopft mit Werk die Ritzen aus. Fertig ist das neue Haus. Morgen weihen wir es ein. Alle werden fröhlich sein.